Hallo und herzlich willkommen bei Enforce Tech TV 2025. Wir sind am Stand von Vero. Neben mir steht der Manuel. Hallo Manuel, vielen Dank, dass wir wieder bei euch sein dürfen. Ja, danke, freut mich sehr. Kommt. Wir schauen uns an, was es bei Vero dieses Jahr wieder für uns Neues zu entdecken gibt. Und ich habe schon gesehen, hinter mir, da liegt schon einer, schon eine ganze Zeit lang. Den haben wir da schon nämlich eingepackt für euch. Das gucken wir uns gleich als erstes mal an. Ja, sehr gerne. Ich übergebe mal an dich, Manuel. Ja, also wir haben mit dabei jetzt den Thermosafer. Ist ein Hypothermie Rescue Bag. Ein Mehrfachsystem, in dem ich den Patienten einpacke, ihn gleichzeitig einfach warm halte und ihn auch abtransportieren kann. Ja. Ihr seht jetzt hier die fertige Version, also wenn der Patient eingepackt ist und ich würde jetzt Step by Step rückwärts gehen, was ich mache, um den Patienten einzupacken. Was mir gleich als erstes übrigens aufgefallen ist, dass diese Gummibänder hier mit dran sind und die Glättflächen mit dran sind. Das heißt, man braucht keine Steckschließen oder sowas, Nein, also die vielleicht auch kaputt gehen können. Genau, du bist sehr flexibel, auch dann halt natürlich von den Abmessungen des Patienten. Das heißt, du hast eine sehr große Fläche. Wir haben jetzt hier unseren Dummy, der ist sehr schmal. Deswegen sind wir schon stellenweise an den äußeren Rändern. Aber umso kräftiger er ist, haben wir einfach massiv Platz und durch das Gummi ist er einfach sicher dort drin. Also wir haben auch noch Platz für den mittlerweile mehr an Zuwachs nehmenden Durchschnittsdeutschen. Genau, den Für den Zivilbereich. am amerikanischen Markt angelehnten Otto-Normalverbraucher. Jawohl, verstanden. Genau. Also dann würde ich jetzt sagen, das, was wir machen, um den Patienten dort in die Zustand zu bringen, machen wir einfach rückwärts. Also als erstes lösen wir jetzt die Bänder. Jawohl. Und dort ist halt auch farbkodiert, dass wir immer die richtigen Bänder zum richtigen Punkt machen. Ich mache unten weiter, weil du nicht da bist. Genau, und dann klappen wir das Ganze einfach auf. Dann haben wir es hier schon auf der ersten Überlappung steht es schon drauf. Und zwar keine 9, sondern eine 6. Genau. Genau, 6-schrittig. Genau, also wir haben 6 Schritte, um den Patienten dort einzuwickeln. Und der 7. Schritt ist dann die Gummibänder anzuführen. Okay, ja. Ich schlage noch einmal um, dann sieht man das nämlich nochmal ein Feature, was das System noch hat. Wir haben eine Zugangsmöglichkeit halt einfach, dass wir uns die Extremitäten anschauen können, ohne das komplette System wieder aufzuklappen. Ist zentralisiert auf oben, weil wir uns darauf konzentrieren wollen. Klar, wenn ich jetzt runter zum Bein möchte, muss ich es weiter auspacken, aber das System lässt es schnell zu, dass ich ihn wieder einpacken kann. Im Kopfbereich haben wir tatsächlich, auch wenn es zu ist, genügend Platz noch. Das ist ja manchmal mit den Klettverschlüssen im Gesichtsbereich, wenn man arbeitet, dann ist es für den Patienten zu laut, zu unangenehm. Ja. Das ist ja extra ausgelassen. Genau, es ist extra gut, etwas weiter unten gelegen, dass wenn ich auch Maßnahmen oben gemacht habe, die mir nicht auch abreiße. Zum Beispiel ein Chest versehentlich damit mache oder eine Entlastungspunktionsnadel irgendwie störe. Genau, also deswegen mache ich die obere Klappe auf und kann reinschauen für den Zugang, kann ich unten ein bisschen aufmachen, kann mir den anschauen. Genau. Also klappen wir wieder die Seite auf. Die Nummer 6, die Nummer 5 haben wir jetzt schon. Und Nummer 4 ist dann die Funktion, dass ich das Tuch an den Patienten anpassen kann. Das heißt, ich habe dann ein kleiner hier Fußsack unten dran, damit er nicht rausrutschen kann. Genau. Wir haben jetzt hier unseren Dummy, der ist sehr kurz, deswegen ist der Fußsack nicht bis zum Ende, aber man sieht, wir haben sehr hohe Länge. Das heißt, wir haben dann halt die 4 ausgeklappt, packen die Länge an und dann haben wir jetzt die Innenschicht. Das System besteht halt aus 2 Schichten, die äußere, der Thermosafer, den ich einfach mehrfach verwenden kann, bis zu 10 Mal, weil ich ihn wasche und der Hersteller dann sagt, okay, nach 10 Mal können wir nicht mehr garantieren, dass die Tragfähigkeit gegeben ist, dass das Material auch noch warm hält. Deswegen limitiert er es auf 10 Mal. Und dann ist es deswegen mehrfach, weil wir hier innen drin dann das Vlies haben, wo der Patient drin liegt. Weil der Patient hat mit dem Tuch außen einfach keinen Kontakt. Deswegen kann hier Blut, Schweiß, alle möglichen Flüssigkeiten in das Vlies laufen. Das heißt, alles, was mit dem Patienten direkt in Verbindung, in Kontakt kommt, das ist Einmalmaterial und ist wasserdicht nach außen und saugfähig unten drunter. Ja, super. Und das kann ich dann einfach austauschen, gibt es dann als Dreierpack zum Nachkaufen. Genau, und dann haben wir hier das gleiche Prinzip wieder. Die Nummer 3 haben wir schon. Die Nummer 2. Die Nummer 2. Und die Nummer 1. Und da sieht man es, wir haben halt innen drin noch dieses Vlies, was einfach aufnimmt und diese gelbe Schicht als Barriere. Genau, breit genug ist es auch. Links und rechts steht noch ein bisschen was über. Ja, es steht überall noch was über, also dass ich einfach genug Platz habe, um jegliche Art von Patienten reinzubekommen. Was wir natürlich noch haben, weil wir viel Wärme über den Kopf verlieren, eine Kopfhaube.
Die Kapuze, die Haube, Ja, genau. Auch Kapuze. zum Abnehmen mit Klett unten dran. Ja, wenn ich jetzt jemanden habe, der einen Einsatzhelm anhat, drunter ein Beanie, brauche ich das nicht unbedingt. Deswegen kann ich auch die Kopfhaube abmontieren. Das heißt, die kann ich nutzen. Für die meisten Patienten macht es auch Sinn, weil ich den Helm einfach abnehme, um flexibler zu sein. Aber wenn ich sage, okay, ich transportiere ihn ab, ich will das da drauf machen, weil wir durch unwegsames Gelände müssen, um den Kopf zu schützen, kann ich die Kopfhaube halt einfach abmachen. Dann stört sie mich auch nicht. Jawohl, genau. Gibt es einen Packsack dafür, dann kann die Kopfhaube in den gemeinsamen Packsack Genau. wieder wandern. Also es gibt einen Dann ist das ganze Ding ordentlich verstaut. Genau. Ist es so ein Rollsack? Es ist ein der Rollsack, wasserdicht also ein- ich stopfe das Ganze rein, komprimiere das Ganze und dann rolle ich das halt einfach ein und fixiere Luftdicht, das. wasserdicht. Luftdicht, wasserdicht. Okay, Und perfekt. kann es so am Fahrzeug einfach mitführen. Jawohl, der Thermosaver. Ja, Gut. Das Zurückbauen darfst du dann nachher alleine wieder mitmachen? mache ich sehr gerne. Okay, das Ganze, wie gesagt, waschbar natürlich auch, wiederverwendbar. Das ist der große Vorteil mit dabei, damit man nicht jedes Mal unbedingt neue Produkte Genau, ich kaufen muss kein komplett neues Produkt haben, sondern ich kann einfach die äußere Hülle waschen und ändere die Inlays. Gibt es Sehr noch guter in Ansatz, ja. weiteren Farbe, in einem dunklen Grau, für die Leute, die sagen, okay, ich will nicht unbedingt mit neongelben Materialien Heute in auffallen. gedeckteren Farben, Genau, morgen heute lieber gedeckt- neongelb. Genau. Okay. Wunderbar, sehr schön. Vielen Dank. Ja. Du hast aber noch was für uns mitgebracht. Genau. Wir packen den mal ein kleines bisschen zur Seite und wechseln kurz mal unseren Ort. Jawohl, und da sind wir schon. Du hast uns einen neuen Rucksack mitgebracht. Vielleicht magst du dazu auch noch was erzählen. kurz. Natürlich. Wir schauen uns immer mal wieder auf dem Markt um. Was gibt es für Rucksacksysteme? Unsere meisten Rucksäcke, die wir haben und Taschen, kommen von Tasmanian Tiger. Aber der Markt ist groß. Deswegen schauen wir mal immer, was gibt es für Spezialrucksäcke, die jetzt TT oder andere nicht einfach haben. Und Neue Ideen auch noch Neue dazu. Ideen einfach. Und da sind wir bei einem Partner von uns aus Polen fündig geworden, bei der Firma Paramedic. Und die haben diesen Rucksack entwickelt und deswegen möchten wir den gern vertreiben. Ist das ein Rucksack für Paramedics von der Firma Paramedic? Höchstwahrscheinlich. Also, deswegen passt er halt für jede Situation. Wir haben ihn jetzt hier in der schwarzen Version da, gibt es noch in Oliv. Ja, und ich denke, wir schauen uns jetzt einfach mal an, was so anders ist bei dem System wie Ja, jetzt bei sehr anderen gern. Rucksäcken. Fangen wir am besten Fangen wir vorne drauf an. Genau. Schaut schon mal ein bisschen anders aus, finde ich, mit dem System für Molle. Aber man kann auch Gummischnüre mit einschnüren. Genau, also wir haben das klassische Lasercut-System, was mittlerweile die meisten Systeme haben einfach auch noch für Gummibänder, wie du schon gesagt hast, die Möglichkeit, individuell sein Equipment auch draußen anzupacken. Und dann haben wir auf der Außenseite noch zwei Fächer. Fangen wir mal mit den oberen an. Das heißt, ich kann das hier einfach öffnen und habe ungefähr, das hier, also ich zeige es mit meiner Hand, Ungefähr die Hälfte. Ja. ungefähr die Hälfte haben wir dann ein Fach, in dem ich einfach ein Rettungstuch reinpacken könnte, ein Transfusionssystem, also das, was ich gerne Dokumentation oder wäre auch was, weil der Dokumentation. Regenschutz ist noch mit Ja. Überlappen der Lippe. Ja. Genau, also einfach das, wo ich schnell Zugriff haben möchte draußen. Und dann gibt es ein weiteres Fach, das kann ich von beiden Seiten erreichen. Und dieses Fach geht aber bis ganz oben durch. Okay, Das auf der heißt- ganzen Höhe und kommt nicht beim ersten Fach Genau, raus. kommt ne? nicht beim ersten Fach, die sind voneinander getrennt. Das heißt, hier kriege ich eine Ready Heat vielleicht rein, hier kriege ich eine Stiffneck rein. Alles, was sowieso noch eingepackt ist oder wasserdicht ist, da sind nämlich auch die Ablaufösen ja mit dran. Gell? Genau, dass das einfach mit drin ist und das, was ich sperre ich vielleicht drin, das Problem habe, kann ich mit draußen in dieses Fach machen. Okay, jawohl. Super. Machen wir zu. Genau. Und dann haben wir außen. Auf den beiden Seiten haben wir auch jeweils Lasercut und die Lasercut-Molle. Auffangmöglichkeiten für die Gurtbänder oder Gummibänder. Genau, auf beiden Seiten. Für zusätzliche Taschen. die Genau, man für anbauen kann, zusätzliche genau. Taschen. Dann besteht die Möglichkeit, das Tragesystem komplett abzunehmen. Das heißt, ich kann dann auch den Rucksack nur als Tasche verwenden oder mir adaptieren an meinem Rucksack. Die Möglichkeit besteht und ich kann das Rückfach auch wieder nutzen, um Material zu verstauen. Ist auch ein großes Fach. Genau, bis ist nach auch ein unten großes durchgehend, Fach. ja. Genau, also entweder mache ich mir eine Platte mit rein, weil ich noch was Festeres haben möchte fürs Tragekomfort oder halt hier auch eine Ready Heat, zum Beispiel eine große Bänke, hat da perfekt Platz drin. Die Rucksackträger sind mir vorhin auch gleich aufgefallen, weil die echt richtig stabil gemacht Ja. sind. Also ich kann auch große Zuladungen machen. Genau, also es wabbelt mir nichts rum, deswegen ist es auch nochmal anders. Es ist eine große Fläche, die ich einfach nochmal bedienen kann und Material befestigen kann. Ja, dann drehen wir den ganzen. Der Ja, Bauchgurt, weil ich es gerade sehe, ist auch nochmal zusätzlich abnehmbar. genau, Also der so ist wie wir es auch gedacht haben, abnehmbar. Also ich kann alle Gurte komplett abnehmen und Um habe dann als einen Tasche nackten zu Rucksack. benutzen. Ja. Immer eine gute Lösung, wenn man variabel ist dabei. Ja, Ja. definitiv. So, dann haben wir einmal die Reißverschlusssystem und dann sieht man von innen,
ist er auf 2 Seiten verteilt. Einmal haben wir das Netzsystem, in dem ich Material reinpacken kann, auf das ich Zugriff habe im Rucksack, weil das Netz halt nicht abnehmbar ist. Dort halt 4 in einer kleinen Größe und 1 in einer großen Größe. Und auch anders angeordnet, dass ich halt auch blind theoretisch reingreifen könnte und weiß, okay, ich muss nach links ziehen, kann dann das rausziehen. Ich muss nach rechts ziehen, oben rein. genau, und von oben weiß ich, okay, ich bin rechts und habe dann das drin. Deswegen ist es da dieses unterschiedliche Wegesystem. Sehr gut. Und ich habe es schon mal gerade kurz mal angefasst hier, das Vernähte mit dem Klett auf dem Netz ist aber auch richtig stabil gemacht. Es ist ja manchmal so, dass dann das Netz nicht so die Stabilität ergibt, dann zerreißt es, aber es wirkt richtig gut stabil. Genau. Und insgesamt fühlt es sich auch sehr wertig an. Er hat ein schweres Material, also es ist nicht so ein leicht Material, es ist ein gutes textiles Gewebe, das einiges aushält. Auch gerade das Lasercut draußen, da kann man auch Gewicht dranhängen, ohne dass es ausreißt. Genau. Und auf der Rückenseite haben wir dann ein Taschensystem, das so konfiguriert kommt, aber ich es individuell anpassen kann mit den Taschen, die geliefert sind. Ich kann die Mittelteile halt rausnehmen, kann dann sagen, okay, ich will das große nach oben nehmen, ohne nach unten, oder ich nehme die komplett raus. Und die Taschen sind auch einfach abnehmbar. Und ich habe auch zusätzlich noch diese Beschriftungsfenster mit drin für verschiedene Karten, genau. XABCDE oder March Symptomatik, und dann kann ich es auch farbig markieren. Genau, ich kann es dann einfach farbig markieren. Große Laschen auch zum Rausziehen mit dem Klett. Jawohl. Ich denke, ist alles mit dabei, was man brauchen kann. Ich denke auch, ja. Und es ist halt einfach ein etwas anderes Konzept als der typische TT-Rucksack. Deswegen fand ich es einfach interessant mit aufzunehmen als Alternative. Sehr gut. Alternativen sind immer gut, und wenn es modular ist, dann ist es recht. Auf jeden Fall. So Manuel, vielen Dank, dass wir wieder bei euch sein durften. War sehr freundlich, sehr nett, wie immer bei Vero jedes Jahr. Wir schauen uns jetzt weiter um, was es noch bei Enphos zu entdecken gibt. Wenn ihr uns einen Gefallen tun wollt, dann gebt uns bitte ein Like, abonniert den Enphos Tech TV Kanal und drückt die Glocke für die nächsten Videos. Vielen Dank, wir sind raus und schauen uns weiter um. Bis dann.